Ich lege mich hin. Ich esse nicht und ich schlafe nicht. Ich gebe meinen Blumen kein Wasser. Es lohnt nicht, den Finger zu heben. Ich erwarte nichts. Deine Stimme, die mich umarmt hat. Es ist viele Tage her. Ich habe jeden Tag ein kleines Stück von ihr gegessen. Ich habe viele Tage von ihr gelebt. Bescheiden wie die Tiere der Armen, die am Wegrand die schütteren Halme zupfen und denen nichts gestreut wird. So wenig, so viel wie die Stimme, die mich in den Arm nimmt, musst du mir lassen. Ich atme nicht ohne die Stimme. Ich habe zwei Leute rather von ihr gedacht. Vielen Dank.